Kostüme, Umzug und Musik – Karneval in der Welterbestadt Die Karnevalisten des Quedlinburger Karnevalvereins zogen auch dieses Jahr wieder mit ihren bunten Farben und festlicher Musik durch die Straßen der Welterbestadt. Unter blauem Himmel verbreiteten die auffällig geschmückten Festwagen zusammen mit den Vereinen und Kapellen tolle Stimmung und Partylaune. Der mit Schaulustigen gefüllte Festplatz lässt keinen Zweifel übrig. Der traditionelle Faschingsumzug ist auch diesmal ein großer Erfolg. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020